Wenn euch mein Film gefallen hat, lasst mir bitte einen dicken Daumen da, würde ich mich sehr darüber freuen. Macht ein Abo, wenn ihr Lust habt, würde ich mich auch sehr darüber freuen. In diesem Sinne, ich wünsche euch alles Gute und ich hoffe, euch hat der Film gut gefallen. Liebe Grüße, euer Leute. Ciao, ciao, macht's gut. Tschüss.